На этот стул. Auf diesen Stuhl. Auf diesen Stuhl. На этот крючок. An diesen Haken. An diesen Haken. На этот стол. Auf diesen Tisch. Auf diesen Tisch. В эту сумку. In diese Tasche. In diese Tasche. На эту стену. An diese Wand. An diese Wand. Над этой доской. Über diese Tafel. Über diese Tafel. На этот подоконник. Auf dieses Fensterbrett. Auf dieses Fensterbrett. Рядом с этой дверью. Neben diese Tür. Neben diese Tür. В это кресло. In diesen Sessel. In diesen Sessel. На эту полку. In dieses Regal. In dieses Regal. В эту вазу. In diese Vase. In diese Vase. В эту папку. In diese Mappe. In diese Mappe. На этот стол. Auf diesen Tisch. Auf diesen Tisch. На эту стену. An diese Wand. An diese Wand. На стуле. Auf dem Stuhl. Auf dem Stuhl. У окна. Am Fenster. Am Fenster. Рядом с тарелкой. Neben dem Teller. Neben dem Teller. В кошельке. In der Brieftasche. In der Brieftasche. За шторой. Hinter der Gardine. Hinter der Gardine. На море. Am Meer. Am Meer. В университете, когда просто находимся в здании. In der Uni. In der Uni. Если мы там учимся, и нам нужно использовать глагол studieren,
тогда предлог будет an der Uni. На полке. Im Regal. Im Regal. Перед плитой. Vor dem Herd. Vor dem Herd. В школе. In der Schule. In der Schule. Под кроватью. Unter dem Bett. Unter dem Bett. Перед зеркалом. Vor dem Spiegel. Vor dem Spiegel. На стене. An der Wand. An der Wand. На пианино. Что-то лежит. Auf dem Klavier. Auf dem Klavier. В платяном шкафу. Im Kleiderschrank. Im Kleiderschrank. Я болен, и мне нельзя ходить в школу. То есть я болен, у меня постельный режим, и мне нельзя. Здесь у нас с вами глагол какой? Конечно, dürfen. Ich bin krank und darf nicht zur Schule gehen. Ich bin krank und darf nicht zur Schule gehen. Вам можно ввести машину? То есть здесь у нас вежливая форма. Форма Sie с большой буквы. Dürfen Sie Auto fahren? Dürfen Sie Auto fahren? Тебе нельзя курить. Тебе нельзя, значит, ты не должен. Du darfst nicht rauchen. Du darfst nicht rauchen. Можно я вам сегодня вечером позвоню? Darf ich Sie heute Abend anrufen? Darf ich Sie heute Abend anrufen? Тебе можно сегодня пойти гулять? Darfst du heute spazieren gehen? Darfst du heute spazieren gehen? Пациенту можно уже вставать с постели. Darf der Patient nach der Operation schon aufstehen? Darf der Patient nach der Operation schon aufstehen? Детям нельзя без родителей ездить на поезде. Kinder dürfen nicht ohne Eltern mit dem Zug fahren.
Kinder dürfen nicht ohne Eltern mit dem Zug fahren. Можно мне вас пригласить на чашку кофе? Darf ich Sie zu einer Tasse Kaffee einladen? Darf ich Sie zu einer Tasse Kaffee einladen? Можно нам здесь подождать? Dürfen wir hier warten? Dürfen wir hier warten? Тебе нельзя опаздывать. Du darfst dich nicht verspäten. Du darfst dich nicht verspäten. Вам нельзя болтать на уроке. Это мы обращаемся, например, к детям, с которыми мы на «ты» и во множественном числе. Ihr dürft im Unterricht nicht plaudern. Ihr dürft im Unterricht nicht plaudern. Мне нужно здесь остаться. Вопрос, в котором мы нуждаемся в чужом мнении. Мы спрашиваем чужое мнение. Мне нужно остаться. И здесь мы будем использовать глагол sollen. Soll ich hier bleiben? Soll ich hier bleiben? Что нам нужно делать? Was sollen wir machen? Was sollen wir machen? Мне нужно повторить свой вопрос. Soll ich meine Frage wiederholen? Soll ich meine Frage wiederholen? Что им нужно написать? Was sollen sie schreiben? Was sollen sie schreiben? Ему нужно перевести этот текст. Soll er diesen Text übersetzen? Soll er diesen Text übersetzen? Как ему нужно это сделать? Wie soll er das machen? Wie soll er das machen? Мне нужно закрыть дверь. Soll ich die Tür schließen? Soll ich die Tür schließen? Тебе помочь? Soll ich dir helfen? Soll ich dir helfen?
Куда нам пойти? Wohin sollen wir gehen? Wohin sollen wir gehen? Откуда мне это знать? Woher soll ich das wissen? Woher soll ich das wissen? Когда мне тебя встретить? Wann soll ich dich abholen? Wann soll ich dich abholen? Ей нужно набрать этот текст на компьютере, то есть напечатать или там написать. Soll sie diesen Text am Computer schreiben? Soll sie diesen Text am Computer schreiben? Мы шли все время вдоль реки. Wir gingen die ganze Zeit den Fluss entlang. Она ударилась об стол. Sie stieß gegen den Tisch. Все стояли вокруг стола. Alle standen um den Tisch. Мы летим из Гамбурга в Париж без пересадок. Wir fliegen ab Hamburg direkt nach Paris. Выйди, пожалуйста, из моей комнаты. Geh jetzt bitte aus meinem Zimmer. Напротив меня сидела моя начальница. Mir gegenüber saß meine Chefin. Мы спускаемся вниз, выходим на улицу или во двор, идем направо на запад. Ну, спускаться можно
использовать глагол gehen. Wir gehen nach unten, то есть мы идем вниз, nach draußen, на улицу, во двор, nach rechts, направо, nach Westen, на запад. Я только что от стоматолога. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Это машина моей сестры. Das ist das Auto von meiner Schwester. Я предпочитаю жить за городом. Ich wohne lieber außerhalb der Stadt. Этот билет действителен только по городу. Dieses Ticket ist nur innerhalb der Stadt gültig. Птица сидит в клетке. Der Vogel sitzt in dem Käfig. Мы гуляли вдоль Эльбы. Wir sind an der Elbe spazieren gegangen. То есть дословно an der Elbe это рядом, у Эльбы. Он живет на Паркпlatz. Er wohnt am Parkplatz. Твой ключ лежит на столе. Dein Schlüssel liegt auf dem Tisch. Собака лежит под столом. Der Hund liegt unter dem Tisch.
Среди слушателей были разыграны 3 билета на концерт. Unter allen Zuhörern wurden 3 Tickets für das Konzert verlost. Лампа висит над обеденным столом. Die Lampe hängt über dem Esstisch. Быстро переходите улицу. Geht schnell über die Straße. Мия стоит перед своим отцом. Mia steht vor ihrem Vater. Макс стоит за своей дочерью. Max steht hinter seiner Tochter. Цветы стоят рядом с лампой. Die Blumen stehen neben der Lampe. Она живет в Швейцарии. Sie wohnt in der Schweiz. Завтра мы едем в Швейцарию. Morgen fahren wir in die Schweiz. Я как раз на почте, в булочной. Ich bin gerade in der Post, in der Bäckerei. Я иду сейчас на почту, в булочную. Ich gehe jetzt zur Post, zur Bäckerei. Сейчас я еду к врачу. Ich fahre jetzt zum Arzt. Положи-ка газету туда, на стол. Leg doch die Zeitung dort auf den Tisch.
Вы уже были на Цугшпице? Цугшпице – это название горы в Германии. Waren Sie schon auf der Zugspitze? Подожди меня там у двери. Warte dort an der Tür auf mich. На вокзальной площади есть почта. Am Bahnhofsplatz ist eine Post. Я приехал из Бельгии. Ich komme aus Belgien. Ich komme aus Belgien. Простите, как вас зовут? Entschuldigung, wie ist Ihr Name? Entschuldigung, wie ist Ihr Name? К сожалению, я не понимаю. Ich verstehe leider nicht. Ich verstehe leider nicht. Еще раз, пожалуйста, медленно. Noch einmal. Bitte langsam. Noch einmal. Bitte langsam. Спасибо. Danke. Danke. Вы еще не знакомы? Sind Sie noch nicht bekannt? Sind Sie noch nicht bekannt? Пока нет. Noch nicht. Хельга – это мой приятель Эрих. Helga, das ist mein Freund Erich. Helga, das ist mein Freund Erich. Вы знаете эту красивую женщину? Kennen Sie die schöne Dame da? Kennen Sie die schöne Dame da?
Познакомьте нас, пожалуйста. Machen Sie uns bitte bekannt. Machen Sie uns bitte bekannt. Вы говорите по-немецки? Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? Вы, однако, хорошо говорите по-немецки. Sie sprechen aber gut Deutsch. Sie sprechen aber gut Deutsch. Вы говорите с акцентом. Sie sprechen mit einem Akzent. Sie sprechen mit einem Akzent. Вы понимаете, как я говорю по-немецки? Verstehen Sie mein Deutsch? Verstehen Sie mein Deutsch? Где вы учили немецкий? Wo haben Sie Deutsch gelernt? Wo haben Sie Deutsch gelernt? Я ходил на курсы немецкого языка. Ich habe Deutschkurse besucht. Ich habe Deutschkurse besucht. Как долго? Wie lange? Wie lange? У вас проблемы с немецким языком? Haben Sie Probleme mit der deutschen Sprache? Haben Sie Probleme mit der deutschen Sprache? Я понимаю почти все, но говорю плохо. Ich verstehe fast alles, aber ich spreche es nicht gut. Ich verstehe fast alles, aber ich spreche es nicht gut.
В Берлине можно быстро научиться. In Berlin lernt man es schnell. In Berlin lernt man es schnell. Чем занимается ваш брат? Was macht Ihr Bruder? Was macht Ihr Bruder? Вы здесь новенький? Sind Sie hier neu? Sind Sie hier neu? Да, я работаю здесь неделю. Ja, ich arbeite hier seit einer Woche. Ja, ich arbeite hier seit einer Woche. Ах так, чем вы занимаетесь? Ach so, was machen Sie? Ach so, was machen Sie? Где вы работаете? Wo arbeiten Sie? Wo arbeiten Sie? Я домохозяйка. Ich bin nur noch Hausfrau. Ich bin nur noch Hausfrau. У меня много дел по дому. Ich habe zu Hause viel zu tun. Ich habe zu Hause viel zu tun. Вы этим довольны? Sind Sie damit zufrieden? Sind Sie damit zufrieden? Я нет, а мой муж доволен. Ich nicht, aber mein Mann ist zufrieden. Ich nicht, aber mein Mann ist zufrieden. Ваша жена нашла работу? Hat Ihre Frau einen Arbeitsplatz gefunden? Hat Ihre Frau einen Arbeitsplatz gefunden? Да, моя жена работает на полставки. Ja, meine Frau hat eine Halbtagsstelle. Ja,
Meine Frau hat eine Halbtagsstelle. Как вы это нашли? Wie haben Sie das gefunden? Wie haben Sie das gefunden? По объявлению в газете. Durch eine Zeitungsanzeige. Durch eine Zeitungsanzeige. Как вам удалось устроиться на работу? Wie haben Sie es mit der Arbeit geschafft? Wie haben Sie es mit der Arbeit geschafft? Это было нелегко. Das war nicht so einfach. Das war nicht so einfach. Я послал письма с просьбой о трудоустройстве в 30 фирм. Ich habe Bewerbungen an 30 Firmen verschickt. Ich habe Bewerbungen an 30 Firmen verschickt. Когда вы получили ответ? Wann haben Sie eine Antwort bekommen? Wann haben Sie eine Antwort bekommen? Спустя 2 месяца одна фирма ответила на мой запрос. Nach 2 Monaten hat eine Firma auf meine Bewerbung geantwortet. Nach 2 Monaten hat eine Firma auf meine Bewerbung geantwortet. Меня пригласили на личное собеседование. Sie hat mich zu einem Vorstellungsgespräch eingeladen. Sie hat mich zu einem Vorstellungsgespräch eingeladen. Что нужно для трудоустройства? Was braucht man für die Bewerbung? Was braucht man für die Bewerbung? В табличной форме биографию и заверенные документы.
einen tabellarischen Lebenslauf und beglaubigte Zeugnisse. Einen tabellarischen Lebenslauf und beglaubigte Zeugnisse. Они прилагаются к письму с просьбой о трудоустройстве. Die werden dem Bewerbungsbrief beigefügt. Die werden dem Bewerbungsbrief beigefügt. Что вы закончили? Was haben Sie beendet? Was haben Sie beendet? Были ли вы на курсах повышения квалификации? Haben Sie auch Fortbildungskurse gemacht? Haben Sie auch Fortbildungskurse gemacht? Почему вы туда пошли? Warum haben Sie sie besucht? Warum haben Sie sie besucht? Я хотела совершенствоваться. Ich wollte mich weiterbilden. Ich wollte mich weiterbilden. Помогло ли вам обучение на курсах? Hat Ihnen die Fortbildung etwas genutzt? Hat Ihnen die Fortbildung etwas genutzt? Особенно полезными были языковые курсы в Германии. Besonders nützlich waren Sprachkurse in Deutschland. Besonders nützlich waren Sprachkurse in Deutschland. Вы раньше где-нибудь прирабатывали? Haben Sie früher Nebenverdienste gehabt? Haben Sie früher Nebenverdienste gehabt? Да, иначе не проживешь. Ja, sonst kommt man nicht aus. Ja, sonst kommt man nicht aus. Вы довольны выбранной специальностью? Sind Sie mit dem gewählten Beruf zufrieden? Sind Sie mit dem gewählten Beruf zufrieden? Да, по этой специальности я работаю уже 10 лет.
Ja, ich arbeite schon 10 Jahre in diesem Beruf. Ja, ich arbeite schon 10 Jahre in diesem Beruf. Работа приносит мне удовлетворение. Die Arbeit macht mir Spaß. Die Arbeit macht mir Spaß. Что вы думаете о работе у нас? Wie finden Sie den Arbeitsplatz bei uns? Wie finden Sie den Arbeitsplatz bei uns? Думаю, что это интересно. Ich finde ihn interessant. Ich finde ihn interessant. Она соответствует моей специальности и моему опыту работы. Er entspricht meinem Beruf und meinen Erfahrungen. Er entspricht meinem Beruf und meinen Erfahrungen. Я считаю, что предлагаемое место работы очень интересное. Ich finde den angebotenen Arbeitsplatz sehr interessant. Ich finde den angebotenen Arbeitsplatz sehr interessant. Я с удовольствием принимаю ваше предложение. Den nehme ich gern an. Den nehme ich gern an. Сколько вы хотели бы получать? Welche Gehaltsvorstellungen haben Sie denn? Welche Gehaltsvorstellungen haben Sie denn? Трудно сказать. Schwer zu sagen. Schwer zu sagen. Он оплачивает счет. И глагол оплачивать bezahlen. Er bezahlt die Rechnung. Er bezahlt die Rechnung. Он договаривается о встрече. Er vereinbart einen Termin. Или назначает встречу тоже можно перевести. Er vereinbart einen Termin. Он приглашает друга поесть. Er lädt einen Freund zum Essen ein. Er lädt
einen Freund zum Essen ein. Он берет с собой фотоаппарат. Er nimmt einen Fotoapparat mit. Er nimmt einen Fotoapparat mit. Он отвечает на электронное письмо. Er beantwortet die E-Mail. Er beantwortet die E-Mail. Он встает каждое утро в 8 часов. Er steht jeden Morgen um 8 Uhr auf. Er steht jeden Morgen um 8 Uhr auf. Он засыпает только поздно вечером. Er schläft erst spät abends ein. Er schläft erst spät abends ein. Он забирает тетю Аннелизу. Er holt Tante Anneliese ab. Er holt Tante Anneliese ab. Со стола. Vom Tisch. Vom Tisch. Против ее желания. Gegen ihren Wunsch. Gegen ihren Wunsch. Из той главы. Aus jenem Kapitel. Aus jenem Kapitel. Спустя год. Nach einem Jahr. Nach einem Jahr. С ее проблемами. Mit ihren Problemen. Mit ihren Problemen. С наших столов. Von unseren Tischen. Von unseren Tischen. У наших родственников. Bei unseren Verwandten. Bei unseren Verwandten. Из этой деревни. Aus diesem Dorf. Aus diesem Dorf. К врачу. Zum Arzt. Zum Arzt. С нашими детьми. Mit unseren Kindern. Mit unseren Kindern.
твоим родственникам. Zu deinen Verwandten. Zu deinen Verwandten. Против твоей идеи. Gegen deine Idee. Gegen deine Idee. Спустя 5 дней. Nach 5 Tagen. Nach 5 Tagen. Дословно переводится после, то есть после 5 дней. Мы так в русском языке не можем сказать, мы говорим спустя 5 дней, то есть прошло 5 дней, и мы предлог nach употребляем. К моему парикмахеру. Zu meinem Friseur. Zu meinem Friseur. На поезде. Mit dem Zug. Mit dem Zug. Для твоего отца. Für deinen Vater. Für deinen Vater. Через большой парк. Durch den großen Park. Durch den großen Park. Уже год как. Seit einem Jahr. Seit einem Jahr. После всех проблем. Nach allen Problemen. Nach allen Problemen. С этими дорожными сумками. Mit diesen Reisetaschen. Mit diesen Reisetaschen. Из кухни. Aus der Küche. Aus der Küche. Для наших коллег. Für unsere Kollegen. Für unsere Kollegen. На свадьбу. Zur Hochzeit. Zur Hochzeit. После нашей встречи. Nach unserem Treffen. Nach unserem Treffen. Без твоих документов. Ohne deine Dokumente. Ohne deine Dokumente. У моего города. Bei meiner Stadt. Bei meiner Stadt. Вокруг елки. Den Tannenbaum. Den Tannenbaum. Ножом. Что-либо резать. Mit dem Messer. Mit dem Messer. Кроме этой женщины. Außer dieser Frau. Außer dieser Frau. Во время обеда. Beim Mittagessen.
beim Mittagessen. Из школы. Aus der Schule. Aus der Schule. В Париж. Nach Paris. Nach Paris. Из моего города. Aus meiner Stadt. Aus meiner Stadt. Вокруг нашего парка. Unseren Park. Unseren Park. Через поле. Durch das Feld. Durch das Feld. С моим лучшим другом. Mit meinem besten Freund. Mit meinem besten Freund. За 10 евро. Für 10 Euro. Für 10 Euro. После нашего разговора. Nach unserem Gespräch. Nach unserem Gespräch. Из всех журналов. Aus allen Zeitschriften. Aus allen Zeitschriften. Кроме этих предложений. Außer diesen Sätzen. Außer diesen Sätzen. Без его помощи. Ohne seine Hilfe. Ohne seine Hilfe. Против моей подруги. Gegen meine Freundin. Gegen meine Freundin. Напротив нашей школы. Unserer Schule gegenüber. Unserer Schule gegenüber. После учебы. Nach dem Studium. Nach dem Studium. Со шкафа. Vom Schrank. Vom Schrank. Здесь у нас слияние произошло предлога von плюс дательный падеж, то есть артикль дательного падежа von dem Schrank. У его тети. Bei seiner Tante. Bei seiner Tante. Кроме моей матери. Außer meiner Mutter. Außer meiner Mutter. В аэропорт. Zum Flughafen. Zum Flughafen. До 20 часов.
Bis 20 Uhr. Bis 20 Uhr. На самолете. Mit dem Flugzeug. Mit dem Flugzeug. Без пальто. Ohne Mantel. Ohne Mantel. За вашу помощь. Für eure Hilfe. Für eure Hilfe. Со школы. Von der Schule. Von der Schule. Из этих зданий. Aus diesen Gebäuden. Aus diesen Gebäuden. Пешком. Zu Fuß. Zu Fuß. На лекцию. Zur Vorlesung. Zur Vorlesung. Здесь у нас тоже произошло слияние предлога zu с артиклем дательного падежа der, zu der, zur. Против моего предложения. Gegen meinen Vorschlag. Gegen meinen Vorschlag. В окно. Смотреть, например. Durch das Fenster. Durch das Fenster. Я взял бы своих детей с собой в отпуск. И здесь мы используем конъюнктив с глаголом würden. Ich würde meine Kinder in Urlaub mitnehmen. Ich würde meine Kinder in Urlaub mitnehmen. Он звонил бы тебе каждый день. Er würde dich jeden Tag anrufen. Er würde dich jeden Tag anrufen. Ты одел бы это пальто? Würdest du diesen Mantel anziehen? Würdest du diesen Mantel anziehen? Мы пригласили бы наших друзей на свадьбу. Wir würden alle Freunde zur Hochzeit einladen. Wir würden alle Freunde zur Hochzeit einladen. Мы сходили бы куда-нибудь в воскресенье вечером. Wir würden am Sonntagabend ausgehen. Wir würden am Sonntagabend ausgehen.
Мы сели бы на остановке главный вокзал. Wir würden an der Haltestelle Hauptbahnhof einsteigen. Wir würden an der Haltestelle Hauptbahnhof einsteigen. Я снял бы куртку в театре. Ich würde im Theater die Jacke ausziehen. Ich würde im Theater die Jacke ausziehen. Вы переехали бы в эту квартиру? Здесь у нас вежливая форма. Würden Sie in diese Wohnung einziehen? Würden Sie in diese Wohnung einziehen? Она приготовила бы завтрак для нас. Sie würde für uns das Frühstück vorbereiten. Sie würde für uns das Frühstück vorbereiten. Я встал бы завтра рано. Ich würde morgen sehr früh aufstehen. Ich würde morgen sehr früh aufstehen. Вы посмотрели бы вечером телевизор? И здесь у нас вопрос к людям, с которыми мы на «ты» во множественном числе. Würdet ihr am Abend Fernsehen? Würdet ihr am Abend Fernsehen? Я объясню тебе еще раз, чтобы ты все понял. Ich erkläre es dir noch einmal, damit du alles verstehst. Ich erkläre es dir noch einmal, damit du alles verstehst. Ваш сын уезжает за границу, чтобы учиться. Ihr Sohn fährt ins Ausland, dort zu studieren. Ihr Sohn fährt ins Ausland, dort zu studieren. Марта читает все объявления, чтобы снять дешевую квартиру. Martha liest alle Anzeigen, eine billige Wohnung zu mieten. Martha liest alle Anzeigen, eine billige Wohnung zu mieten. Чтобы понять этот текст, нужно знать много слов. Diesen Text zu verstehen,
muss man viele Wörter kennen. Um diesen Text zu verstehen, muss man viele Wörter kennen. Это мальчик, который всегда громко говорит. Das ist der Junge, der immer laut spricht. Это девочка, которая всегда нам помогает. Das ist das Mädchen, das uns immer hilft. Das ist das Mädchen, das uns immer hilft. Das ist das Mädchen, das uns immer hilft. Это дети, которые каждый день играют во дворе. Das sind die Kinder, die jeden Tag im Hof spielen. Das sind die Kinder, die jeden Tag im Hof spielen. Это гость, который всегда дает чаевые официанту. Das ist der Gast, der dem Kellner immer Trinkgeld gibt. Das ist der Gast, der dem Kellner immer Trinkgeld gibt. Это машина, которая принадлежит бизнесмену. Das ist das Auto, das einem Geschäftsmann gehört. Das ist das Auto, das einem Geschäftsmann gehört. Это женщина, которая звонит мне каждый день. Das ist die Frau, die mich jeden Tag anruft. Das ist die Frau, die mich jeden Tag anruft. Это господин, который часто носит белый костюм. Das ist der Herr, der oft einen weißen Anzug anzieht. Das ist der Herr, der oft einen weißen Anzug anzieht. Это сосед, который никогда не возвращает мне мои вещи. Das ist der Nachbar, der mir nie meine Sachen zurückgibt. Das ist der Nachbar, der mir nie meine Sachen zurückgibt. Это соседи, которые часто приглашают нас к себе.
Das sind die Nachbarn, die uns oft einladen. Das sind die Nachbarn, die uns oft einladen. Это мужчина, который всегда тратит много денег в этом универмаге. Das ist der Mann, der in diesem Kaufhaus immer viel Geld ausgibt. Das ist der Mann, der in diesem Kaufhaus immer viel Geld ausgibt. Это люди, которые всегда отдыхают за границей. Das sind die Leute, die sich immer im Ausland erholen. Das sind die Leute, die sich immer im Ausland erholen. Это музей, который находится далеко от моего дома. Das ist das Museum, das sich weit von meinem Haus befindet. Das ist das Museum, das sich weit von meinem Haus befindet. Это писатель, который часто встречается со своими читателями. Das ist der Schriftsteller, der sich oft mit seinen Lesern trifft. Das ist der Schriftsteller, der sich oft mit seinen Lesern trifft. Это певец, который готовится к своему концерту. Das ist der Sänger, der sich auf sein Konzert vorbereitet. Das ist der Sänger, der sich auf sein Konzert vorbereitet. Это та ручка, которую она ищет. Das ist der Kuli, den sie sucht. Das ist der Kuli, den sie sucht. Это письмо, которое Павел пишет уже долгое время. Das ist der Brief, den Paul schon lange schreibt. Das ist der Brief, den Paul schon lange schreibt. Это куртка, которую ты всегда носишь весной. Das ist die Jacke, die du immer im Frühling trägst. Das ist die Jacke, die du immer im Frühling trägst.
Это курс немецкого языка, который я посещаю. Das ist der Deutschkurs, den ich besuche. Das ist der Deutschkurs, den ich besuche. Это тексты, которые ты переводишь уже 2 дня. Das sind die Texte, die du seit 2 Tagen übersetzt. Das sind die Texte, die du seit 2 Tagen übersetzt. Вы хотите пойти в зоопарк? Wollen Sie in den Zoo gehen? Wollen Sie in den Zoo gehen? Обратите внимание, здесь мы используем вежливую форму обращения. Местоимение «зи» у нас большой буквы. Вы хотите сейчас что-нибудь поесть или попить? Wollen Sie jetzt etwas essen oder trinken? Wollen Sie jetzt etwas essen oder trinken? Где вы хотите провести лето? Wo wollen Sie den Sommer verbringen? Wo wollen Sie den Sommer verbringen? Что вы хотите купить? Was wollen Sie kaufen? Was wollen Sie kaufen? Где вы хотите в будущем работать? Wo wollen Sie in Zukunft arbeiten? Wo wollen Sie in Zukunft arbeiten? Что вы хотите делать на выходных? Was wollen Sie am Wochenende machen? Was wollen Sie am Wochenende machen? Вы хотите поехать в Германию? Путешествие имеется в виду. Wollen Sie nach Deutschland reisen? Wollen Sie nach Deutschland reisen? Какие языки вы хотите еще учить? Welche Sprachen wollen Sie noch lernen? Welche Sprachen wollen Sie noch lernen? Я хочу сегодня поговорить с начальником.
Ich will heute mit dem Chef sprechen. Ich will heute mit dem Chef sprechen. Родители хотят своего ребенка взять с собой в Испанию. Die Eltern wollen ihr Kind nach Spanien mitnehmen. Die Eltern wollen ihr Kind nach Spanien mitnehmen. Он не хочет ничего слушать. Will nichts hören. Will nichts hören. Почему он не хочет звонить своей девушке? Warum will seine Freundin nicht anrufen? Warum will seine Freundin nicht anrufen? Мы хотим сегодня встретить наших друзей. Wir wollen heute unsere Freunde treffen. Wir wollen heute unsere Freunde treffen. Я не хочу смотреть этот фильм. Ich will diesen Film nicht sehen. Ich will diesen Film nicht sehen. Мои родители хотят мне на день рождения подарить сотовый телефон. Meine Eltern wollen mir zum Geburtstag ein Handy schenken. Meine Eltern wollen mir zum Geburtstag ein Handy schenken. Почему вы не хотите идти в кино? Warum wollen Sie nicht ins Kino gehen? Warum wollen Sie nicht ins Kino gehen? Она хочет летом поехать на море. Sie will im Sommer ans Meer fahren. Sie will im Sommer ans Meer fahren. Я хочу рассказать тебе новость. Ich will dir eine Neuigkeit erzählen. Ich will dir eine Neuigkeit erzählen. Я не хочу это слышать. Ich will das nicht hören. Ich will das nicht hören. Мы хотим завтра встать рано. Wir wollen morgen früh aufstehen. Wir wollen morgen früh aufstehen.
Что вы хотите увидеть? Was wollen Sie sehen? Was wollen Sie sehen? Кому он хочет позвонить? Wen will anrufen? Wen will anrufen? Она хочет пойти сегодня к парикмахеру. Sie will heute zum Friseur gehen. Sie will heute zum Friseur gehen. Что ты хочешь надеть? Was willst du anziehen? Они не хотят сидеть дома. Имеется в виду оставаться дома, а хотят куда-то выйти. Sie wollen nicht zu Hause bleiben. Sie wollen nicht zu Hause bleiben. Вы хотите пойти пешком или поехать на автобусе? Здесь мы используем вежливую форму. Wollen Sie zu Fuß gehen oder mit dem Bus fahren? Wollen Sie zu Fuß gehen oder mit dem Bus fahren? Я хотел еще вчера закончить эту работу. И здесь у нас глагол wollen используется в прошедшем времени претеритум. Ich wollte noch gestern diese Arbeit beenden. Ich wollte noch gestern diese Arbeit beenden. Он хотел со мной вместе поехать в Вену. Wollte mit mir zusammen nach Wien fahren. Wollte mit mir zusammen nach Wien fahren. Марио уже давно хотел посетить Японию. Mario wollte schon lange Japan besuchen. Mario wollte schon lange Japan besuchen. Ты тоже хотел поехать в Мюнхен? Wolltest du auch nach München fahren? Wolltest du auch nach München fahren? Она хотела надеть куртку. Sie wollte eine Jacke anziehen. Sie wollte eine Jacke anziehen. Я хотел поставить стол в угол. Ich wollte den Tisch in die Ecke stellen. Ich wollte den Tisch in die Ecke stellen.
Я хотел пригласить Мартина и Анну на нашу вечеринку. Ich wollte Martin und Anna zu unserer Party einladen. Ich wollte Martin und Anna zu unserer Party einladen. Она не хотела выходить вечером. То есть не хотела никуда идти. Sie wollte nicht am Abend ausgehen. Sie wollte nicht am Abend ausgehen. После завтрака он хотел ехать в офис. Nach dem Frühstück wollte er ins Büro fahren. Nach dem Frühstück wollte er ins Büro fahren. Они хотели зарезервировать номер в отеле. Sie wollten ein Hotelzimmer reservieren. Sie wollten ein Hotelzimmer reservieren. Вы хотели сидеть у окна, и здесь мы обращаемся к людям, с которыми мы на «ты». Wolltet ihr am Fenster sitzen? Wolltet ihr am Fenster sitzen? Я не хотел тебе мешать. Ich wollte dich nicht stören. Ich wollte dich nicht stören. Он хотел налить мне кофе. Er wollte mir Kaffee einschenken. Er wollte mir Kaffee einschenken. Мы хотели в воскресенье въехать в новую квартиру. Wir wollten am Sonntag in die neue Wohnung einziehen. Wir wollten am Sonntag in die neue Wohnung einziehen. Я хотел уже в 6 часов быть на вокзале. Ich wollte schon um 6 Uhr am Bahnhof sein. Ich wollte schon um 6 Uhr am Bahnhof sein. Что ты хотел от меня? Was wolltest du von mir? Was wolltest du von mir? Мы хотели в воскресенье поехать на природу. Wir wollten am Sonntag ins Grüne fahren. Wir wollten am Sonntag ins Grüne fahren. Я хотел совершить путешествие. Ich wollte eine Reise machen.
Ich wollte eine Reise machen. На этот стул. Auf diesen Stuhl. Auf diesen Stuhl. На этот крючок. An diesen Haken. An diesen Haken. На этот стол. Auf diesen Tisch. Auf diesen Tisch. В эту сумку. In diese Tasche. In diese Tasche. На эту стену. An diese Wand. An diese Wand. Над этой доской. Über diese Tafel. Über diese Tafel. На этот подоконник. Auf dieses Fensterbrett. Auf dieses Fensterbrett. Рядом с этой дверью. Neben diese Tür. Neben diese Tür. В это кресло. In diesen Sessel. In diesen Sessel.